Kennst du Wavern Stew aus Campfire Cooking in Another World? Zuerst das Fleisch mit Butter anbraten und dann mit Rotwein und Rinderfond ablöschen. Demiglas könnt ihr auch dazu geben. Möhren, Zwiebeln und Kartoffeln. Schälen und kleinschnibbeln. Ab rein da! Jetzt darf das Ganze noch ein gutes Stündchen kochen. So lange, bis das Fleisch weich ist. Falls es noch zu flüssig ist, Kartoffelstärke zum Abbinden nehmen. Ein paar Frühlingszwiebeln on top und jetzt sind wir schon fertig. So sieht das Ganze nun fertig aus. Und jetzt gehen wir mal rein. Itadakimasu! Mmh. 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 Super geil. Und die Soße, ein Traum.